So und weiter geht's Oh Drache Dracarys Hört mich brüllen Dracarys Oh, jetzt weg Nein, hör auf Nein, hör auf Das sind wir Hey, hey, over here Asha, get away from us Hey, hey Malcom Asha, we have to move, now Malcom Can you walk? I'm fine Ganz sicher Hurry, the beast is coming around Wow, Mensch, wie groß ist die Höhle Ah, der macht's nicht mehr lange, mein Onkel Hör auf Hör auf die Höhle Hör auf die Höhle Wow Dracarys Malcom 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 Hör auf und Ein bisschen dazwischen Aber ich glaube das nutzt nicht viel Tataram Oso wir sind in Episode 3 Das ist die Mauer mit einem Fahrstuhl, schwarze Festung nehme ich mal an, ja und jetzt geht's zum Wald, weißt du, ist der Wald? Eisenwald, Eisenbäume, Wehrbäume, keine Ahnung wie die heißen. Ähm, ahlala, hier muss ich bestimmt wieder den Ton ausmachen. Ach scheiße. Mir fällt nichts ein, was ich da drüber schreien kann. Tadam, episode 3. Was wär denn der Onkelheit? Ah, meine Augen von weh. Schwarze Festung? Arsel Black. Garret, du bist du. Garret, du bist du. Wir sind die Leute, wir sind die Leute, wir sind die Leute. Wir sind die Leute, wir sind die Leute, die Leute. Das ist der Deep. Entschuldigung, keine Gefühle für das mit Finn, ja? Ich habe mich nicht, dass du nicht gerät mir aus dem Knife. Es ist gut zu wissen, dass ich nur noch einen Bruder verabschiede kann. Finn könnte mich nicht töten. Ja. Also, äh, ich werde dich nicht wieder auf dem Platz stellen. Na, nicht ihr zwei Schäuern von Hörern? Hast du einen schönen Lachen über mich, Gerrit? Menschen wie du, wie du für nichts geworden bist. Das ist in deinem Blut. So, ich quatsch mal heute nicht dazwischen, wenn der Chef was sagen will oben. Gibt nur wieder Ärger. Sei ruhig. Es ist wie ein Graven, da sitzen und es nehmen. Dann, lasst ihn allein. Es war nicht Garret's fault. Wenn du jemanden möchtest, möchtest mich. Mit Freude. Nun, es geht nicht darum, was der Welt einmal dich erwähnt hat. Nach dem Tag, du bist alle Brüder. Es könnte sogar sein, dass der Mann neben dir, dein Leben zu retten. Vielleicht wird er seine Leben zu retten. Wir schauen uns dann, ob wir? Kasper, zu den Bündern. Finn, zu den Rangern. Erich, zu den Steuern. Hugh, zu den Rangern. Cotter, zu den Bündern. Garret? Ja, wollte ich gar nicht. Well, da sind wir. Ich werde die Wälder aufbauen, und Sie werden ihn zu retten. Würdest du, die Nordrhein-Geräusche, wollen, dass die Gäste eine Bündung an dieser Union geben? Da ist ein Weirwood-Tree, außerhalb der Wälder. Nun, schau sie auf und folgst meinen Rangern. Ja, halt Baum. Achso, für die alten Götter, stimmt. Ja, so. Schnee. Der Winter ist coming. Äh, der Winter kommt. Der Winter ist nah. Garret, es ist gut, zu hören, dass du ein Ranger bist. Hey, John. Danke. Ich weiß, dass du das wolltest. Egon. Äh, nein. Entschuldigung. Ich bin bereit, zu sagen, meine Wälder zu sagen. Ach, guckt euch nicht immer so böse an. Ich hatte nicht viele Freunde, als ich erst nach Kassel Black gekommen bin. Grinn und Pip, sie haben mich früher in der Stadt gesehen, als eine Hand. Jetzt, ich sterbe für beide. Unsere Brüder sind alles, was wir haben. Finn. Es zeigt dir, was für die Räume sind, die in diesem Ort. Ich kann nicht glauben, dass sie dich als Ranger gemacht haben. Du bist nicht fit für den Job. Du hast keine Böse zwischen deinen Beinen. Gibt es oder nicht? Wir sind Brüder jetzt. Das bedeutet, dass wir mit uns zusammenhängen. Nicht auf das. Du wärst nicht hier, wenn du nicht Schnee hättest, die dir mit der Hand durch die Hand. Der Teufel. Ich würde mich aufhören, wenn du nicht so ein Arsch über alles bist. Du bist nicht so ein Arsch über mich. Nein, hier gibt es nicht so ein Arsch über mich. Sie würden nicht sogar mich interessieren, wenn ich... Du wisst, wie viele Rangerer sind niemals wieder in diesen Parten gehört haben. Und ich werde mich selbst werden. All alone hier. Wildlings überall. Oder Wolfen. Oder, Gott. Giant Wolfen. Es ist alles gut, Angst zu sein. Es bleibt dich alert, es bleibt dich von zufrieden. Wie die nächste Zeit, wenn wir kämpfen. Ich erinnere mich, dass der Fisch von dir in meinem Kopf in meinem Kopf schlägt und ich denke zweimal. Ich glaube, du bist richtig. Du willst eine andere Anrufe? Weil ich höre, dass jemand das Schiff auskriegt braucht. Das ist das, warum ich dich nicht so verrückt bin, Garret. Du bist das größte, was ich ein Freund tun muss. Du hast das gut gemacht, Garret. Sie sagen, die alten Gäste sehen uns durch die Wehrwur. Mehr als die Gäste. Sie kennen uns. Die Gäste sind nicht verabschiedet. Wir, Broters, müssen wir sein. Wir sind hier. Nein. After this, there's no going back. Now go. Take your vows. In the eyes of the old gods, the Night's Watch offers you a place beside us. Now say the words for all to hear and embrace us as your own. Wir haben ja sogar Gegenstände einstecken. Was mache ich damit? Weisbekommen. Wer holt? Wer holt? Hört meine Worte. Hört meine Worte. Hört meine Worte. Und bear witness to my vow. Nacht gathers, und jetzt mein Wunsch beginnt. Es wird nicht enden, bis meine Death. Es wird nicht enden, bis meine Death. Ich darf keine Wunsch nehmen, Ich werde keine Wälder nehmen, keine Lande, keine Kinder nehmen. Ich werde keine Kräuter nehmen und gewinnen keine Glück. Ich werde leben und sterben auf meinem Post. Ich bin der Schwierer in der Dunkelheit. Ich bin der Schichter auf der Wallen. Ich bin der Schichter der Schichter der Menschenrechte. Ich versuche mein Leben und Honour der Nachtswatch. Für diese Nacht und alle Nachts zu kommen. Hätte ich hier was überspringen können eigentlich? Du sprichst als Mädchen. Seid jetzt als Männer der Nachtswatch. Wir sind die Nachtwache. Das Schwert in der Dunkelheit. Das Schild, das die Menschen beschützt. Was auch immer. Zick, zack, bumm. So. Ach, scheiße hier. Jetzt bin ich doch Bruder der Nachtwache. Ich kann jetzt nicht wieder nach Hause. Schmied. Was machst du da? So. So. Und. Oh, wistet oder? Hey, Servus! So, ich mach erstmal ne kleine Pause. 3, 2, 1, tschüss und tschau.